Nur Wühne zum kostbaren Blut, sechster Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zur Ehre an der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Frau. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Frau. Kostbares Blut meines Erlöses, ich grüße dich, ehre dich und bete dich an. Zugleich bitte ich alle Engel und Heiligen, dich mit mir zu grüßen und anzubeten. Kostbares Blut, auf dich setze ich, das ganze Vertrauen für mein Heil, denn dein Wert ist unendlich und deine Kraft unschätzbar. Heiliges Blut, reinige meine Seele von allen Marken und schmücke sie mit deiner Schönheit. Kostbares Blut, ich opfere dich durch die Hände der reinsten Jungfrau Maria, der Allerheiligsten Dreifältigkeit auf und rufe, Lob, Preis, Dank, Ehre und Anbetung sei dem dreieinigen Gott durch das kostbare Blut, Jesu Christi. Amen. Im Namen dieses kostbaren Blutes komme ich zu dir, O Jesus, dich zu bitten, dich anzuflehen in meinem Anliegen. Wenn du auch meine Bitten zurückzuweisen scheinst, werde ich mein Flair nicht einstellen, bis du mich erhört hast. Zu viel Gnade, zu viel Barmherzigkeit ist mir schon von deinen heiligen Wunden zugeflossen, als dass ich nicht bis zum Ende auf die Wirksamkeit deines göttlichen Blutes fest vertrauen würde. Deshalb bitte und beschwöre ich dich, O Jesus, durch die siebenmalige Vergießung deines kostbaren Blutes, durch jeden Tropfen jenes hochheiligen Kaufpreises meine Erlösung und durch die Tränen deiner unbefleckten Mutter mein Gebet zu erhören. Litanei vom kostbaren Blut Jesu Christi Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Gott, erbarme dich unser. Blut Christi. Rette uns. Blut Christi des Eingeborenen, des ewigen Vaters. Rette uns. Blut Christi des menschgewordenen Wortes. Rette uns. Blut Christi des neuen und ewigen Bundes. Rette uns. Blut Christi, in der Todesangst zur Erde geronnen. Rette uns. Blut Christi bei der Geißelung vergossen. Rette uns. Blut Christi bei der Donnernkrönung verströmt. Rette uns. Blut Christi am Kreuze ausgegossen. Rette uns. Blut Christi, Kaufpreis unseres Heiles. Rette uns. Blut Christi, einzige Vergebung der Sünden. Rette uns. Blut Christi im Altarsakrament. Drang und Reinigung der Seelen. Rette uns. Blut Christi, Strom der Barmherzigkeit. Rette uns. Blut Christi, Besieger aller bösen Geiste. Rette uns. Blut Christi, Starkmut der Märtyrer. Rette uns. Blut Christi, Kraft der Bekenner. Rette uns. Blut Christi, Lebensquell der Jungfrauen. Rette uns. Blut Christi, Stütze der Gefährdeten. Rette uns. Blut Christi, Linderung der Leidenden. Rette uns. Blut Christi, Trost der Weinenden. Rette uns. Blut Christi, Hoffnung der Büßenden. Rette uns. Blut Christi, Zuflucht der Sterbenden. Rette uns. Blut Christi, Friede und Wonne aller Heiligen. Rette uns. Blut Christi, Unterpfand des ewigen Lebens. Rette uns. Blut Christi, Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes. Rette uns. Blut Christi, aller Herrlichkeit und Ehre überauswürdig. Rette uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, O Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, O Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Lasset uns beten. Allmächtiger ewiger Gott, du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöse der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen. So lasse uns dann, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren und durch seine Kraft vor den Übern dieses Lebens auf Erden beschirmt werden. So, dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. O Gott, merk auf meine Hilfe. Herr, eile mir zu helfen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Der unschuldigste Mensch, der je in der Welt gelebt hat, stirbt den Tod des Verbrechers am Schandfall des Kreuzes. Das im gleichen Augenblick zum Baum des Lebens wird. Den Juden ein Ärgernis, den Heiden eine Torheit, uns aber Gottes Kraft und Gottes Weisheit. Keine andere Weisheit wollen wir suchen. Nichts anderes soll der Ruhm unseres Lebens sein, als allein das Kreuz unseres Erlösers. Legen wir darum alle größten Wert auf das heilige Messopfer, indem das Opfer auf unblutige Weise gegenwärtig wird und wir gewürdigt werden, dem Vater wahrhaftige Sühne zu leisten für unsere Sünden. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Glade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wir bitten dich, Herr, komm mit deinen Dienern zur Hilfe. Die du mit deinem kostbaren Blut erlöst hast. Wehe an das kostbare Blut Jesu Christi. Dank sei dir, Herr Jesus Christus, denn du bist Mensch geworden, um die Liebe des ewigen Vaters auf die Erde zu tragen. Dank sei dir, du Sohn Gottes, denn du hast unser Fleisch und Blut angenommen, um unser Bruder zu sein und unsere Freundschaft zu gewinnen. Dank sei dir, du Guter Hürde, denn du hast dein Leben für deine Härte gegeben, um mit deinem Blut all jene reinzuwaschen und zu heiligen, die dein Wort annehmen und am Opfer der Versöhnung teilhaben. Dich, Herr, loben und preisen wir mit allen Engeln und Heiligen, denn du hast durch dein kostbares Blut die Schuld der Menschheit getilgt. Dich rühmen und ehren wir, denn weil du dein Leben gegeben hast, haben wir neue Hoffnung. Weil du für uns gestorben bist, ist der Tod für uns das Tod zur Auferstehung. Weil du uns Barmherzigkeit erwiesen hast, können auch wir in der Einheit mit dir zu einer Quelle des Erbarmens und der Versöhnung werden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Und zu allen deinen Segen gib. Vielen Dank. Vielen Dank.